Adventskalender 18. Dezember Christian Morgenstern Wintermondnächte Der Mond tritt über die Eichen und wandelt die Äcker im Schnee mit seinem geisterbleichen Schimmer in einen weiten See. Tiefdunkle Wälder säumen den Regungslosen ein und hoch aus blassen Räumen tropft Sternensilberschein. O fühl mir die bleiche Glut des Mondes dich umfließen, du musst die Augen schließen und nun nur lauschen, was die Flut des fernen Bachs dir Liebes tut, mit ihrem Märchenrauschen.